Weißt du, wie man sich als Bürgergeldempfänger trotzdem Jetski fahren leisten kann? Also broke Jetski fahren. Erzähl. Du brauchst ein elektrisches Jetski. An den Motor schließt du ein Wasserrad an. Wenn du jetzt fährst, hast du oben Gegenwind, aber unten Gegenstrom. Das heißt, das Rad wird angedreht und lädt dein Jetski wieder auf. Dadurch kannst du länger fahren, wodurch das Rad wieder angedreht wird. Und das wiederholt sich immer und immer wieder. Und du kannst also für immer kostenlos fahren. Was würde dann passieren, wenn ich oben noch ein Windrad platziere und den Gegenwind ausnutze? Hier ist das Jetski-Ministerium. Ihr wisst beide zu viel.